Ah, okay. Glaube ich. Nee, geht auch nicht. Das ist gleich. Hm. Ich glaube, da hinten bei dem, ich weiß nicht, Schulgebäude ist auch ein Feuer, oder? Sicher. Jo, das ist der Typ mit der Axt. Wer? Also in den Steuerungen ist die neue Position auch nicht. Ja, ich glaube, teilweise sind die da einfach nicht benannt, aber naja. Ah, und salutieren weiß ich auch nicht wie. Das ist immer noch am besten. Es geht. Ein Facebauer mir. Ich will mal ein bisschen rumlaufen, gucken, ob hier noch ein paar Leute sind. Ja. Macht er. Oh, falsche Taste. Hallo zusammen. Hallo, hallo. Hallo. Bei mir hältst du überhaupt nichts in der Hand. Jetzt einfach deine Hand so, als würdest du was in der Hand halten. Ja, Hier bist du. Wer bist du? Velocity. Neu hier. Was eine SKS, ne? Ja, warum? Ja. Willst du einen Zehnerclip dafür haben? Ja, auf jeden Fall gerne, wenn du hast. Jo, was sagst du zum Tausch dafür? Ich habe eine Mosi. Warte, ich gucke mal. Ich könnte dir 10 Schuss für die Mosin geben. Aber sonst hast du nicht. Hm, nee. Ey, und weiter sieht aus? Du erstmal? Warte, ich leg dir das mal hier hin, die User 10 joined Schuss. your channel. Wird das jetzt nochmal ein paar Updates Hier ist gemacht? mir zu wenig. okay. Wir können gleich, ist funktioniert's der ja jetzt, wer weiß. Restart. Hm, Dann kannst hoffentlich. du hier mit mir Nur nicht looten. bist du alles schuld. Feuerwehr und alles. Ich? Oh, und ich brauche auf jeden Fall eine schwarze Überhaupt Regenjacke. nicht. Doch, du. Also Okay. Nein, nein, dann nein, guck gleich nein, mal nein. mit mir hier, Kannst wo du der den Restart PC ist. Wir treffen uploaden und uns neu dann wieder machen? hier, wo das Feuer ist. Hast du da Und wann ist denn der Restart? Ist der nicht erst um 5? Ja, um 16 Uhr. Ach, um 5 erst? Um 16 Uhr dachte ich. Ich meine um 5 erst. Ich guck mal eben. Wie ist denn das mit der SSD? Muss ich die dann in BIOS nach ganz oben machen oder was? In der Reihenfolge? Hm. Ist sinnvoll, wenn du da Windows drauf hast. Also es ist ja eine Boot-Reihenfolge. Die wird nacheinander geladen. Jo, um 4 Ähm. ist Server Restart. Dann lass doch gleich zusammen looten. Ich Ja, würde muss mal schauen, aber ich denke mal, im so lange Prinzip kann ich noch. nur, damit es möglichst schnell geht, eigentlich nur die Platte mit Windows laden. Oh no, Feuer ist nein, aus. da war so viel Mach mal Holz hier. drin. Hero. User in your Ich channel geh mal timed neues out. machen.
Du da hier, 7 Sticks braucht man, glaube ich. Und so ein Holzblock. Ah, ich guck mal, ob ich es nochmal anbekomme. So, wunderschön. Ich glaube, man braucht einfach Stöcke und eine Bandage, um das anzumachen. Mehr nicht. Aber so ein Feuer verbraucht richtig schnell die Stöcke. Ich hab schon mal welche hingelegt. Hey, wir brauchen einen Topf, Mann, der ist so hässlich mit der Pfanne. Ja, aber ich hatte nichts anderes gefunden. Isst du gerne Fleisch? Auf jeden Fall. Jedes Fleisch? User joined your channel. Ne, hängt sich sofort auf. Mm, es muss nicht unbedingt von der Frau sein. Ah, okay. Also eher Männerfleisch. Ja. Dann lass doch mal gucken, was da so rumläuft. Aber ich möchte auch kein Bandit sein. Ich bin ja immer Ja, da hast freundlich. du recht. Gut, dann sagen wir, hey, du da, dein Loot lassen wir hier, aber wir brauchen dein Fleisch. Also ich hätte grundsätzlich halt nichts dagegen, wenn irgendwer uns vielleicht ausrauben warten wir, möchte, bis hier was dass wir passiert. dass wir uns dann wehren und dann können wir den ja einfach essen. Jo, lass mal was braten hier. Mach mal hier was rein, Paprika, heiß Paprikaschoten. Ich glaube, man bekommt überhaupt nichts in die Pfanne rein. Die hängt ja auch so komisch da. Fällt ja alles warst du nicht raus. der woanders ein Feuer gemacht hat mit einem Topf? Ich habe schon mal ein Feuer mit einem Topf gemacht, aber ich bin mir nicht sicher, ob du mich jetzt wirklich meinst. Ich habe da vorne auf dem Platz mal eins Nein, war gemacht. ja, genau, vorhin meine ich. Nee, vorhin war das nicht. Das ist schon, weiß nicht, eine Woche oder so her. Da kam irgendwie so ein Vorhin hatte man auch komischer... mit einer AKM Okay. Nee, da kam so ein komischer Typ mit einer Shotgun an und hat einfach in eine Menge von ein paar Leuten reingeschossen. Und dann ist er halt dabei gestorben und dann habe ich den gebraten. Mega der Asi. Oh, ich musste schon wieder Hölzer nachlegen. Trinkst du gerade Erde? Ich puste Luft. Man sieht es nicht, aber man trinkt jetzt mehr mit einem Schluck aus dem Brunnen, oder? Ein Kumpel von mir, der hat sich letztens direkt mal übergeben. Das sah richtig ekelhaft aus. Trinkst. Hast du irgendwie Leder oder so? Bin gleich wieder da. Oh. Der Typ, der gerade mit mir war, ist weg. Ja. Ich stelle mal wieder das System zurück, guck, ob das was bringt. Okay. Was hast du denn alles gemacht? Beschreib mal. Dann Ja, verstehe nur- ich das vielleicht Nur in besser. dieser Asus
GPU-Tweak. Nach einem Live-Update gesucht und das installiert. Oh, hä? Warum? Das hat doch nichts mit der Grafikkarte zu tun. Weiß nicht. Oder wie? Sobald ich dann Ich meinte ja- Bildschirm und dann hängt sich der Sound auf. Ich meinte ja zu dir, geh auf die AMD-Seite, geh da Ja, hab auf ich ja schon Service gemacht. und lad den neuesten Treiber. Habe ich ja schon. Mehr musst du nicht machen. Bin wieder da. Naja, war's auf einmal weg. Mhm. Ja, mein Spiel ist Okay. Mein Spiel ist abgeschlossen. Hast du so Fehler seit dem letzten Update oder? Genau, so ein Fehler melden. So. Das ist schon heute Hm. zweimal passiert. Und du ziehst dich aus und benutzt die ganze Zeit eine Waffe. Hol mal Waffe raus und wieder rein. So. Aber du machst es immer weiter. Jetzt Zieh aber, mal oder? in die Luft. Schießen? Setz dich mal hin oder so. Nein, setz dich mal hin oder so mit der... Den hier. Und? User in your channel timed out. Nee, machst du immer noch. Naja. Dann kann man nichts dran ändern. Schwebe ich bei dir jetzt auch so über den Boden? Ja. Kann ich ja jetzt hier durch die Ortschaft ziehen als Geist. Oh nein, das Feuer ist aus. Ja, Da sind doch noch Stöcke drin. schnell mal. Ja. Muss einfach wieder anzünden. Der Wind, das himmlische Kind. Ja, ich habe nicht mehr so viele Bandagen. Das kostet jedes Mal eine ganze Bandage. Noch dafür? Kann man Regenwürmer braten? Bestimmt. Aber ob's schmeckt? Ich habe ein Geschenk für dich. Oh, ein Brian. Er ist weg. Jetzt aber. Jetzt kannst du das Feuer wieder machen. Einen Moment. Oh ja, endlich hast du aufgehört. Oh. Wo ist denn dein Job? Ist der Server down? Nee, sonst können wir nicht reden. Doch, dann kann man reden. Viertelstunde haben wir noch. Aber irgendwie klappt hier gerade nichts mehr. Du läufst bei mir auch gerade in dem roten Haus da gegen die Wand.
Kommentar machen. Ich sag ja. Wenn du dich sehen könntest, du läufst einfach gegen die Wand. Wie so ein Psycho. Und es ist dunkel, das ist ein bisschen creepy. Wenn ich die, wenn man wen erschießt, wenn der Server down ist er dann tot? Nee, ne? Ich glaube nicht. Ja. Aber es kann ja jetzt auch keiner mehr die Waffe ziehen oder so. Jo, lass mal reden bis... Bis? Wir können... Okay, es dauert ewig. No. Bist du noch da? Ja, ja. Wahrscheinlich dauert das jetzt so lange, bis der sowieso neu startet. Viertelstunde oder was?